... dem Feind gelungen, die Front in Breiterformation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Starnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marlsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner... Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Butter. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiner war ein Befehl! Wer schickt sie? Der Angriff Steiner hat mit Belogen! Der Angriff Steiner hat mit Belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nicht zweiter als ein Haufen, nie das terrestige, treulose Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verblühen... Ich bin Feiglinge! Verreiter, Verzager! Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich! Die Generalität ist doch kein Schmolz des deutschen Volkes! Sie sind ohne Ehre! Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademie hinzugebracht haben, nur um zu lernen, wie man besser Gabel hält! Der Angriff Steiner hat das Militärakademie nur verhindert! Es hat mit jedem nur ein bisschen Widerstand in den Weg geleckt! Ich hätte gut daran getan, von der anderen allerhöhen Offiziere registrieren zu lassen, wie Stalin! Ich verliere von der Akademie, und doch habe ich allein, allein auf mich gestellt, ganzer Robber erobert! Verräter! Von allem Anfang an bin ich so verraten und betrogen worden! Es wurde ein ungeheuerer Verrat geübt dem deutschen Volke! Aber alle dieser Verräter werden bezahlen! Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlen! Sie werden das Zauber in ihrem eigenen Blut! Bitte gerne, jetzt beruhig dich doch! Mit der Felsen bin ich im Weltgesprach! Es ist unmöglich, um zu diesen Umständen zu führen! Es ist oft! Der Krieg ist verloren! Aber wenn Sie meine Herren glauben, dass ich deswegen Paris verlasse, er will, dass es sich bewaltet! Er jagt nicht mehr die Kugel in den Kopf! Nun sind wir es immer! Schö Stacy! Mit der Erke